Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah Ta'ala के फजल से Durch die Gnade Allahs hat Jamaat Ahmadiyya Deutschland die Möglichkeit, ab heute ihre Jalsa Salana zu organisieren.
इंशाअल्लाह ताला was inshallah ta'ala, so Gott will, 3 Tage andauern wird. दुनिया के बाद और ममालिक भी In anderen Ländern der Welt जलसे इन दिनों में finden die Tage auch Jalsas, also Jahreshauptversammlungen statt, insbesondere USA und Kababir, क्योंकि इनके weil deren Umara, die Landesvorsitzenden, hatten den Wunsch gehabt, dass die auch Jalsa haben in den Tagen, dass die auch erwähnt werden sollten. अमेरिका में Jetzt um die Zeit wird in Amerika schon sehr früh morgens sein. Auch in Kababir ist vielleicht die Freitagszeit schon vorbei. अमेरिका का जुमा तो इस वक्त Die Freitagsgebet von Amerika wird wahrscheinlich in 5-6 Stunden erst beginnen. Aber am letzten Tag, also am Sonntag, तकरीबन उनका इस्लाम का वक्त wird deren Endezeit in etwa so sein und liegen wie hier dann auch, wo hier die Jalsa zu Ende gehen wird. Diesbezüglich जलसे के इख्तितामी werden auch Sie in der Abschlussrede von Jalsa und auch im Abschlussgebet sich daran beteiligen, inshallah ta'ala, so Gott will. एक ही दिनों में मुख्तलिफ An den gleichen Tagen in unterschiedlichen Ländern Jalsa zu organisieren, ist auch sofern vorteilhaft, dass die Live-Ansprachen verschiedene Menschen, die in unterschiedlichen Ländern für ihre Versammlungen anwesend sind, dass sie auch davon profitieren können, dass sie sich auch daran beteiligen können. Und eine große Anzahl der Jamaat kann die Worte des Kalifen der Zeit hören. लाइव प्रोग्राम को सुनता है दुनिया में लेकिन फिर भी Sicherlich hört eine große Menge die Jalsa-Programme auch live an, aber ich schätze, dass auch eine große Menge nicht das Live sich anhört. Wie ich also erwähnte, die in Amerika lebenden oder auch andere Ahmadis in anderen Ländern, die heutzutage jetzt die Tage auch die Jalsa veranstalten, आखिरी दिन के जलसे में शामिल हो जाए sie werden am letzten Tag der Jalsa sich auch daran beteiligen, aber auch heute bei der Freitagsansprache werden auch sehr viele darauf aufmerksam sein. Sicherlich, sicherlich ist die Zeit in den anderen Ländern nicht die gleiche wie hier, aber weil die mit der Absicht der Jalsa die Menschen gekommen sind und auch sich wegen der Jalsa, sich bei der Jalsa beteiligen, deswegen je nach eigener Zeit, wo immer sie sind, die Khutbah oder die Reden hören sie sich an. Das heißt, im Vergleich zu den normalen Tagen kann eine größere Menge sich diese Reden anhören. In der heutigen Khutbah möchte ich bezüglich der Jalsa Salana über die Ziele von Jalsa Salana nochmal erinnern. Das heißt, jene Ziele, die der verheißene Messias a.s. Erwähnt hat bezüglich der Jalsa. Es ist wichtig, dass man immer wieder erinnert wird, damit in den Tagen der Jalsa man ganz besonders darauf achtet und auch später diese Sachen, dass sie je nach Aufnahmefähigkeit diese Sachen immer wieder vor anderen Ahmadis auch ansprechen und इस बात का निसार भी das इंसान की अपनी basiert auch auf die Konzentration eines jeden Einzelnen, wie lange man konzentriert dabei sein kann. Heutzutage ist das so, dass durch viele andere Tätigkeiten und in vielen komplexen Sachen der Mensch verwickelt ist. Deswegen ist es häufig so, dass das Weltliche die Überhand gewinnt und wodurch die Pflichten und die freiwilligen Taten im Glauben etwas vernachlässigt werden. Nach den Jalsa zu erleben, schreiben manche Ahmadis mich an und sagen, in den 3 Tagen der Jalsa haben wir uns quasi verwandelt.
Diese 3 Tage vergingen so schnell und als wären wir in einer anderen Welt, eine ganz besondere spirituelle Atmosphäre war vorhanden. Beten Sie bitte, dass diese Atmosphäre und Situation weiterhin andauert. Auf jeden Fall, das ist das Empfinden der Menschen, was die Menschen hier fühlen. Und dessen Einfluss ist auf jeden, der sich darin beteiligt. Und je nach spiritueller Lage nimmt man unterschiedlichen Einfluss davon. Manche, wenn die von der Jalsa zurückgehen, werden sie es vergessen. Und die vergessen das auch, dass während sie die Reden gehört haben, was wir alles mit sich damals versprochen hatten und mit Gott versprochen hatten, dass wir gute Taten fortführen werden. Manche werden diesen Einfluss einige Tage einhalten, manche einige Wochen und es gibt auch viele, die einige Monate sogar diesen Einfluss mit sich tragen werden. Das sind Tatsachen, die wir nicht leugnen können, wo wir nicht weg abschauen können. Und es gibt auch manche, auf denen dieser gütige Einfluss jahrelang andauert. Also die Mehrheit nimmt den Einfluss für eine kleinere Zeit mit. Deswegen hat Allah, der Allmächtige, angewiesen, immer wieder darauf hinzuweisen und sowas zu veranstalten und das anzusprechen. Immer wieder wurde erwähnt, eine Atmosphäre zu kreieren, die die Gläubigen auf Gutes hinweisen auf ihre Pflichten, was sie zu tun haben, was sie tun müssen, dass sie ihre Taten selbst überwachen, dass man darauf hingewiesen wird. Also der verheißene Messias ﷺ war sehr gütig zu uns, indem er diese Veranstaltung, die Jalsas, gegründet hat, dass wir das immer wieder veranstalten und man hat die Möglichkeit, sich spirituell zu erziehen und spirituelle Nahrung zu sich zu nehmen und dass man hingewiesen wird bezüglich seiner Pflichten und Erfüllung seiner Pflichten. Also wie ich erwähnte, ich möchte jetzt zu den Zielen der Jalsa und zu dessen Zweck möchte ich aus den Schriften des verheißenen Messias ﷺ einiges sagen, wo man dann erfährt, dass er wie er die Jalsa-Anwesenden sehen wollte, wie er einen Ahmadi sehen wollte. Aber bevor ich damit beginne, sagen mir bitte die Organisatoren, ob sie mich alle bis zum Ende hören. Und jene, die hinten sitzen, bitte heben Sie Ihre Hand, ob Sie mich gut hören können. Okay. Der verheißene Messias ﷺ sagt, das Herz soll sich komplett dem Jenseits und der Endzeit, also dem anderen Leben, beugen und er soll Ehrfurcht vor Gott haben und sich enthalten und Gottesfurcht und kontrolliert und weichmütig, Weichherzigkeit und in Liebe und in Brüderlichkeit soll er ein Beispiel für andere sein. Und in Demut und Ausgeglichenheit und Wahrhaftigkeit soll in sie erweckt werden und für Glaubenssachen sollen sie Motivation finden. In diesen wenigen Sätzen hat der verheißene Messias ﷺ für einen wahrhaftigen Ahmadi eine Vorgehensweise und ein Gesetz für sein ganzes Leben erwähnt. Es heißt, die Jalsa-Mitglieder, Teilnehmer sollen sich so
ändern und verwandeln, dass sie in Zuhud ein Beispiel sind. In diesem ein Wort ist so ein großer Ratschlag, dass das Böse von der Wurzel ausgeschnitten wird. Zuhud bedeutet, dass man sich von den weltlichen Genüssen aufhält, dass man die weltlichen Wünsche kontrolliert, dass die falschen Gefühle gestoppt werden, bevor die heraufkommen. Und so sich zu stoppen, dass alle Türen dieser Wünsche geschlossen werden. Damit der Wunsch erst gar nicht geboren werden kann. Und wenn man jetzt sieht, der Mensch hat in der Welt alle Sachen, die Allah in der Welt erschaffen hat, der ist nicht in der Lage, vollkommen sich davon abzukappen. Das bedeutet also nicht, dass man sich so aufhält, dass man sich von der Welt abschneidet. Zuhud bedeutet, dass man die Fehlnutzungswunsch der weltlichen Sache, dass man sich davor enthält und hütet. Allah hat auch gesagt, dass seine Gnaden auch verwendet werden und darüber gesprochen werden sollen, und davon nicht zu profitieren ist auch Undankbarkeit. Es wird überliefert, dass einige Sahaba, die Gefährten, gesagt haben, wir werden nur noch fasten. Jeden Tag werden wir fasten. Wir werden nicht heiraten. Wir werden nicht zu unseren Frauen eingehen. Wir werden den ganzen Tag, die ganze Nacht nur das Gebet verrichten. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat gesagt, als er davon erfuhr, er sagte, ich faste auch und breche auch das Fasten, esse auch zu Iftar. Ich verrichte auch das tägliche Gebet und ich schlafe auch. Ich mache auch andere weltliche Sachen und die häuslichen Sachen. Ich habe auch Vermählung zu Frauen, mit Frauen. Also wer sich von mir abwendet, der ist nicht von mir. Und er sagte, so denket, ich bin höher in Ehrfurcht vor Gott als ihr. Und meine Wünsche ordne ich immer dem Wohlgefallen Allahs unter. Das bedeutet also, dass tatsächliches Zuhud, also Enthaltsamkeit ist, dass die weltlichen Wünsche und die Zufriedenheit dadurch nicht das Ziel sein sollen, sondern das, was das Beste darunter ist, das sollt ihr auswählen und in Ausgewogenheit bleiben, Allahs Wohlgefallen betrachtend. Wenn ihr dann von den weltlichen Sachen profitiert, dann seid ihr auf dem richtigen Weg. Wenn ihr jetzt hierher kommt in eine westliche Welt und aufgrund der Freiheit hier, hier ist in jeder Sache der Wunsch nach Befriedigung, und wenn das euch zu sehr zu sich zieht, dann ist das nutzlos, dass ihr auch zu solchen Veranstaltungen wie der Jalsa kommt. Und dann ist auch das Treuegelübde des verheißenen Messias sinnlos. Er sagte, ihr sollt Zuhud in euch entwickeln, diese Enthaltsamkeit. Und wenn ihr das in euch erweckt, dann werdet ihr den wahren Spirit und Geist von Taqwa erfahren. Was ist Taqwa? Taqwa bedeutet, dass jederzeit man diese Furcht im Herzen trägt, dass ich nicht etwas ausführe und mache, dass Gott zornig zu mir ist. Diese Furcht soll nicht vor Strafe sein, sondern soll so sein, dass man einen sehr nahen Freund nicht verärgern möchte und deswegen Angst hat und Furcht hat. Und das kann nur passieren, wenn die Liebe zu Allah über alle anderen Lieben steht. Und solche Liebe kann nur erweckt werden, wenn man eigene persönliche Beziehung zu Gott hat und Kenntnis darüber hat. Wenn der Angel- und Drehpunkt Allahs Wesen ist, dann passiert das. Das ist also das Niveau, der Rang, den jeder von uns zu erreichen versuchen muss. Der verheißene Messias al-Islam hat diesen Rang von Taqwa, um diesen Rang zu erwecken, hat er mehrmals in verschiedenen Arten seine Ratschläge an uns gerichtet. In einer Rede sagte er, für die Güte
meiner Jamaat erachte ich das als wichtiger, dass ich über Taqwa meine Ratschläge gebe, denn für einen Intellektuellen und Intelligenten ist das offenkundig, dass außer Taqwa Allahs Wohlgefallen kann mit nichts anderem erlangt werden als durch Taqwa. Allah sagt im Heiligen Koran, sicherlich, Allah ist mit jenen Menschen, die nach Taqwa leben und die Muhsin sind, जब जमात के अफराद को बार बार eine Art gütig sind. Wenn also den Jamaat-Mitgliedern immer wieder darauf hingewiesen wird, तो ये इस वजह से dann ist das deswegen, कि ज़माने के मामले weil में आकर der Imam der Zeit, wenn wir in seinen Beit, in seinen Treueid sind und wenn wir in Anspruch nehmen, dass wir jene Menschen sind, durch die ने इसलिए बैत mit ihnen durch dieses Bait Allah zufrieden ist, oder wir sind deswegen in Bait eingetreten, damit Allahs Wohlgefallen wir ernten, und dann soll man noch versuchen, danach sich zu halten. अगर Wenn man danach sich nicht verhält, तो ये दावा dann ist diese Inanspruchnahme nur ein Anspruch. अगर हमारा कदम Wenn unser Schritt nicht Richtung Taqwa sich bewegt, dann ist das nur ein Anspruch, sonst nichts. Eine leere Behauptung. Dieser Vers, den der verheißene Messias Islam erwähnt hat, das ist die Erläuterung von Taqwa. उन लोगों का है Taqwa gehört jenen, die unter den Muhsinin sind. Und Muhsin bedeutet, die zu anderen gütig umgehen, die die Gefühle anderer berücksichtigen, die Kenntnis haben und Wissen haben. Und dieses Wissen führt sie auf die Wege der Taqwa. Also schauen Sie, der verheißene Messias Islam, wie schön die Schrift des verheißenen Messias Islam ist. Erst hat er auf Zuhd, auf Enthaltsamkeit hingewiesen, dass man seine Wünsche unter dem Wohlgefallen Allahs anordnen soll. Und dann erwähnt er Taqwa und hat aus den Worten Allahs jenes Beispiel erwähnt, wo hingewiesen wird, dass ihr eure Gefühle für die Gefühle anderer opfernd, sollt ihr den anderen Nutzen zuführen, und dann als Muttaqi कि हासिल करने वाले sollt ihr versuchen, dann werdet ihr als Muttaqi Allahs Wohlgefallen erlangen. Dann sagt der verheißene Messias weiter, für unsere Jamaat ist es insbesondere wichtig, dass sie Taqwa annehmen, auch deswegen, weil sie mit jenem Menschen verbunden sind und unter seinem Bait sind, der in Anspruch nimmt, von Allah beauftragt zu sein, Ma'mur zu sein. Damit diese Menschen, jene, die in irgendwelchen falschen Sachen beteiligt waren oder in Götzenanbetung, damit sie davon befreit werden, von all diesen Katastrophen. Also der verheißene Messias Islam hat die Bekanntgabe von Bait gemacht und hat gesagt, das ist keine einfache Bekanntgabe. Er sagte, dass wenn sie Bait machen, das ist keine einfache Sache, weil er sagte, mein Inanspruchnahme ist, dass ich Ma'mur bin, dass ich von Allah beauftragt bin und für diese Sache geschickt wurde, dass durch mich die Welt reformiert wird, dass durch mich der Mensch in der Lage sein wird, Gott zu erkennen und wird die Verbindung und Beziehung zu Gott aufnehmen. Und durch mich und durch meine Anhänger werden jene gute moralischen Werte ans Tageslicht kommen, die zu vollziehen, das letzte Schariat-Buch, was auf den heiligen Propheten Muhammad offenbart wurde, anspricht. Also für die Rechte der Menschen muss man alle möglichen Hassgefühle und Zwieträchtigkeiten muss man aus seinem eigenen Herz rauswerfen. Und die Herzen müssen wie ein Spiegel sauber sein. Und
um die Rechte Gottes zu erfüllen, muss man sich vor jeglicher Götzerei und Polytheismus befreien und sich reinigen. दुनिया का खौफ, Die Angst vor der Welt oder die Angst vor den weltlichen Menschen oder die Tendenz Richtung Welt, wodurch को इंसान भुला देता है, der Mensch Gott vergisst, जिससे उसकी इबादत के wodurch sein Niveau der Gebete तभी बैत के sinkt. Wenn man sich davor rettet, nur dann seid ihr dem Bad gerecht तकवा के मुमकिन und berechtigt. Und das ist ohne Taqwa nicht möglich. Und wenn man dem Bad gerecht werden möchte, muss man diese reine Veränderung in sich herbeiführen und im Inneren sich reformieren. पाक तब्दीली अपने अंदर पैदा करो, उसका नतीजा क्या होगा? Was wird dessen Ergebnis sein? बहुत सी आफात Dass ihr euch vor vielen Katastrophen retten werdet के बारे में आप und vielen Schwierigkeiten retten werdet. Diesbezüglich hat der verheißene Messias सख्त अल्फाज में sehr harte Worte verwendet und gewarnt. Er sagt, अल्लाह ताला Allah ist Rahim Karim. Allah ist gnädig, aber er ist auch Qahar und Muntaqim. एक जमात को देखता है Er sieht eine Jamaat, eine Gemeinde, dass deren Worte und Inanspruchnahmen sehr groß sind, aber deren Taten nicht dementsprechend. Und sein Zorn wird größer अल्लाह ना करे und steigert sich. Möge Allah uns davor bewahren, dass wir je Gottes Zorn sehen müssen, sondern so, dass wir immer इस्तेदादों के मुताबिक je nach unseren Fähigkeiten, Taqwa vor uns haltend, versuchen, dass wir immer रहम और फजल मांगे, Allah um seine Gnade und seine Barmherzigkeit bitten und dass wir seine Gnade erlangen. ये मयार हासिल करने के लिए Dieses Niveau zu erlangen, क्या हालत होनी चाहिए? was müssten wir machen? Wie müssten wir uns verhalten und was müssten wir versuchen? Diesbezüglich sagt der verheißene Messias, a.s.w., was alles der Mensch an guten Taten verbringt, das sind zwei verschiedene Kategorien. Einmal Frais und Nawafil, also Pflichten und freiwillige Taten. Frais ist das, wozu der Mensch verpflichtet wurde, wie zum Beispiel seine Schulden abbezahlen oder Güte gegenüber der Güte. अब ये बात दोस्तों Also manche Menschen, wenn sie Schulden nehmen und wenn es zum Zahlen kommt, dann versuchen sie den abzuwimmeln. Und Husur sagt, das ist eine Pflicht. Oder wenn jemand euch gegenüber gütig sich verhalten hat, dass ihr gütig und gut euch ihm gegenüber verhaltet. Und das heißt, außer diesen Sachen gibt es noch, diese Pflichten gibt es bei den guten Taten noch Nawafil. Also jene gute Taten, die über dem Recht drüber steht, wie Güte gegenüber Güte und noch vermehrte Güte zurückgeben. Das ist eine Waffe. Das heißt, außer Zakat, और सदका dass sie noch weitere Sadakat geben, also finanzielle Opfer. Allah wird zum Wali von solchen Menschen, also zum Freund. Allah sagt, seine Freundschaft geht so weit, dass ich zu seiner Hand, zu seinen Füßen und sogar zu seiner Zunge werde, mit der er spricht. ये हमारा Also das ist unser Gott, ना सिर्फ der nicht nur alle Taten belohnt, sondern वली हो जाता है, auch zum Freund solch eines Menschen wird. दोस्ती Und, हिफाजत के ऐसे रास्ते खुलते हैं und dann öffnen sich solche Wege der Freundschaft Gottes, dass der Mensch nicht so weit denken kann. लेकिन ये मुकाम मिलता है Aber diesen Rang erreicht man dann, wann erreicht man? Es heißt, in einer Lage, dass ihr durch Güte auch Güte ausführt. Und wenn jemand gut mit euch umgeht, dann sollt ihr auf der Suche danach sein, wie kann ich jetzt diese Güte auch rächen mit anderer Güte. Und nicht nur so weit, sondern das heißt, एहसान तो एक बदला है gleiche Güte ist ja nur काम है Vergeltung dafür, aber es ist wichtig, dass man mehr Güte dem anderen gegenüber erweist. Jetzt schauen Sie sich die Gesellschaft an, wenn in einer Gesellschaft so umgegangen wird, dass wegen einer Güte der andere noch mehr Güte dem anderen erweist und jeder इस बात पर तवज्जो देने वाला darauf aufmerksam ist und das berücksichtigt und solche Taten verrichtet,
dass, wenn einer sich gut verhalten hat, dass als Antwort der Erste mehr gütig ist und versucht, dem noch Besseres widerfahren zu lassen. So eine Gesellschaft कभी खुद गर्जों का wird nie eine Gesellschaft der Egoisten, der Selbstsüchtigen sein, sondern dort wird Frieden, Liebe und Miteinander ये सब कुछ sein in der Gesellschaft. Und wenn all dies wegen nur um Gottes Wohlgefallen zu erlangen gemacht wird, dann जो दिलों का हाल जानने वाला jener Gott, der die Herzen innerlich kennt und der größte Belohner ist, seine Belohnungen sind ja unzählig und unbegrenzt. Und er belohnt dann so, dass der Mensch sich das nicht mal vorstellen kann. Also das ist jener Geist, der in uns erweckt werden muss durch uns, dass wenn man gütig sein will und gute Taten verrichten will, dann अल्लाह ताला की रजा के हसूल के लिए uneigennützig sein, nur um Allahs Wohlgefallen zu erlangen. Auch in unseren Gebeten müssen mit den Pflichten Freisen noch Nawafil, freiwillige Gebete sein, deswegen, damit wir Allahs Wohlgefallen erlangen können. और हमारे दूसरे अमाल Und mit unseren anderen Taten sollen auch Nawafil sein, die nicht für irgendwelche weltlichen Ziele sind. Güte gegenüber der Güte soll nicht sein, damit man von jemandem, von einer Person profitiert, sondern nur um Allahs Wohlgefallen zu erlangen. Das ist wahrhaftige Taqwa und das ist die Essenz der Taqwa, die Allah auch ehrt. Ansonsten sagt Allah, eure äußerlichen Worte und äußerlichen Opfer brauche ich nicht. नमाज पढ़ते हैं Wenn wir also Allah anbeten, wozu Allah uns befohlen hat, das zählt zu unseren Pflichten sogar. Und der Höhepunkt des Gebetes ist das tägliche Gebet, Salat, Namaz. Und dann sagt Allah, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ich habe Djinn und Menschen dafür erschaffen, dass sie mich anbeten. नमाज के कायम करने Und dann wurde für die Männer hingewiesen, dass sie regelmäßig und gemeinsam und zu gegebener Zeit beten sollen. Darauf wird mehrmals im Koran hingewiesen. Und das sind genau die Gebete für manche Menschen, wo Allah sagt, dass sie zu einer Vernichtung werden für sie. Also sicherlich ist das eine Stelle, wo wir nachdenken müssen, warum eine gute Tat für den Menschen einen Menschen zur Vernichtung führen kann. Die einfache Antwort dessen ist, dass Allah hat in jeder Anweisung der Güte gesagt, dass es basierend auf Taqwa sein soll. Also Allah will jene Essenz haben, die innerhalb von der Schale ist und nicht nur die Schale. Wenn durch unsere Gebete in uns für andere Menschen keine Gefühle des Mitleids und der Liebe erweckt werden, dann müssen wir verstehen und wissen, dass wir zwar äußerlich eine Tat vollbracht haben, aber den Geist dieser Tat, होनी चाहिए was वो हमारी नमाज drin enthalten sein sollte, das ist nicht drin enthalten. Manchmal फल वाले फलों में भी देखते sehen wir auch in Hülsenfrüchten, dass es äußerlich sehr schön aussieht, aber wenn man es öffnet, dann die Essenz नहीं होता पूरी तरह oder der Kern, der da rauskommt, dann ist es entweder nicht ausgereift oder Insekten haben das weggegessen oder Mandeln. Es gibt auch solche Mandeln, die man sehr gerne öffnet und die sind dann sehr bitter. हमने अपने अमाल Also wir müssen mit unseren Taten, Allahs Anweisung befolgend, मग्ज या फल को बचाना है müssen wir diesen Inhalt der Frucht retten, der vor Allah Akzeptanz findet. Und das kann nur dann passieren, wenn unsere Gebete, unsere Salats, täglichen Gebete अल्लाह ताला से in unserem Inneren außer die Verbindung zu Gott auch noch Mitleidsgefühle und Liebesgefühle zu der anderen Schöpfung Gottes erwecken. Durch die Gnaden Allahs ist es so, dass Jamaat Deutschland jedes Jahr 4, 5 Moscheen
erbaut und ich habe auch die Gelegenheit, bei der Eröffnung dabei zu sein und fast an jeder Stelle sage ich, dass nachdem diese Moschee jetzt gebaut wurde, sind die Verpflichtungen der Ahmadis, die in der Umgebung der Moschee leben, gewachsen. Und dann die Moschee zu erbauen, ist es keine Kunst, dass man dort jetzt zu den Gebeten kommt. Selbst wenn sie zu allen 5 Gebeten zu der Moschee kommen. Die Essenz ist, und das Wichtigste ist, dass durch die Moschee auch die zwischenmenschlichen Beziehungen auch gestärkt werden und dass das Bild des Islams in der Umgebung durch die Taten des Ahmadis auch gezeigt werden. Das schöne Beispiel des Islams. Die eigenen und auch die Fremden sollen von dem Geist beeinflusst werden, den Allahs Anbetenden in eigener Umgebung ausstrahlen. Der verheißene Messias a.s.w. Hat diesen Wunsch gehabt und er sagte, Weichmütigkeit und zwischenmenschliche Liebe und Brüderlichkeit, darin soll man zu einem Beispiel für andere Menschen werden. Also diese Liebe und Brüderlichkeit, diese beispielhafte, ist für untereinander, aber auch für Fremde mit anderen. Die eigenen Beispielen, wo die Liebe Allahs aufnehmend das Niveau der Taqwa anheben werden, da wird diese auch dafür sorgen, dass die Fremden ihre Aufmerksamkeit zum Islam hingewendet wird. Und für Tabligh, für die Botschaftsweitergabe, werden weitere Felder eröffnet. Der verheißene Messias, Islam, sagt in einem Gebet für die Jamaat, möge Allah die Herzen meiner Jamaat-Mitglieder reinigen und dass er seine Hand der Gnade ausstreckt und die Herzen zu sich wendet und dass alle Hassgefühle aus ihren Herzen rausgenommen werden und dass sie zwischenmenschliche Liebe in sich erwecken. Möge Allah uns allen zu Empfängern dieses Gebets machen, dass das in Erfüllung für uns geht. Amen. Der verheißene Messias hat auch auf Demütigkeit hingewiesen. Und das ist auch eine Tat, die zwischenmenschliche Liebe fördert. Das hinweist, gegenseitige Rechte zu erfüllen und zieht auch die Aufmerksamkeit der Fremden auf sich. Allah, der Allmächtige, hat auch das als ein Zeichen seiner Diener genannt, dass sie auf Erden mit Demut wandeln. Also diese Demut erweckt jenen Geist in dem Menschen, der den Diener dem Herrn näher bringt und die Schönheit der Gesellschaft fördert und auch die zwischenmenschlichen Beziehungen bestärkt und die Streitigkeiten auflöst und die Liebe verstärkt. Dann hat er noch ganz besonders auf Wahrhaftigkeit hingewiesen, denn obgleich jener, der sich auf dem Weg der Taqwa bewegt, alle Taten seine sind nur gütige Taten. Und das ist die Definition von Taqwa. Und wer sich auf dem Weg der Taqwa bewegt, der hat also quasi alles erreicht. Aber manchmal ist es auch wichtig, ganz besonders darauf hinzuweisen, denn manche Taten erhöhen den Rang der Taqwa. Und deswegen hat Allah ganz besonders auf das richtige Wort, die richtige und wahrhaftige Aussage hingewiesen. Es heißt, O ihr Gläubigen, seid in Taqwa zu Allah und sprecht ein Wort, was rein und gerade ist. So sagt, ich habe diesbezüglich in Khutbah vor 2-3 Wochen sehr detailliert gesprochen. Also auf jeden Fall, hier hat der verheißene Messias Islam ganz besonders diese Sache für jene Menschen erwähnt, die für eigene spirituelle Entwicklung zur Jalsa kommen, damit man sein Taqwa-Niveau verbessert, erhöht, dass man sich reformiert, verbessert. Und wenn das geschieht, nur dann kommen sie dem Rechten nach,
hier zur Jalsa zu kommen und wir sind dem würdig geworden. Und das ist wichtig, dass sie die Eigenschaft der wahrhaftigen Aussage sich aneignen. Das ist ein grundlegender Teil. Also erhöhen Sie das Niveau Ihrer Wahrhaftigkeiten, damit Sie das Ziel, warum Sie sich hier versammelt haben, erreichen können. Und wenn das Niveau bei jedem Ahmadi, das Niveau der Wahrhaftigkeit angehoben wird, dann werden die Worte auch Einfluss haben. Und wenn die Worte mehr Einfluss haben, dann werden sie auch zu jenen gezählt werden und sich darin beteiligen, die die Mission und den Zweck des verheißenen Messias fortführen werden. Und jene Mission, die der verheißene Messias gebracht hat, das sind zwei wichtige Sachen. Einmal, dass der Diener Gott erkennt und sich mit Gott vereint. Und zweitens, dass er den Rechten der Menschen würdig wird und erfüllt. Und diese beiden Sachen verlangen von uns Taqwa und Opferbereitschaft, die in unserem Verhalten nach Frömmigkeit und Verbesserungen fordern. Und das können wir nicht erreichen, die Verbindung zu der Welt zu verbessern, bis wir nicht die Verbindung zu Gott aufgebaut haben und verbessert haben. Und die Rechte der anderen Menschen können wir nicht erbringen, erfüllen, bis wir nicht Demut, Wahrhaftigkeit, Liebe, Brüderlichkeit und Opferbereitschaft nicht in uns tragen. Also in diesen 3 Tagen müssen wir unsere Verbindung überprüfen und inshallah diese Emotionen verbessern und verstärken, damit wir auch dem Ziel der Jalsa näher kommen und erfüllen können und dass wir auch die Wünsche des verheißenen Messias erfüllen. Also in diesen 3 Tagen müssen sie ihr Taqwa-Niveau verbessern und ihre Taten versuchen zu verbessern und darin soll jeder Ahmadi sich beteiligen und beten Sie auch dafür, möge Allah uns alle dazu befähigen, dass wir in der Tat die Ziele dieser Jalsa Salana erlangen. Amin. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.